mal wie Wientrinkers auf unsere Kosten. Der 18. Februar ist der Tag von Wientrinken. Zu verdanken habt wie dat den kalifornischen Winzer und Wienhölker Todd McCullough. Hij hat den Tag von Wientrinken 2000 Orben ins Leben raupen. Und das ist auch gut so, denn in Morten ist Wien richtig gut für uns Gesundheit. In Rotwein zum Beispiel findet in das Antioxidant Resveratrol, was Entzündungen hemmt. Sünderlich Rotwein sorgt dafür, dass die Arterien nicht verkalkt und das Blut überall gut durchlaufen hat. Und wenn du bloß ein Glas Wein an Tag trinkst, dann ist die Gefahr für einen Infarkt oder einen Schlaganfall obliegt viel lütter. In oude Rom habt sie sogar Sworn Rotwein verschrieben, wenn du Magen-Darm oder Fever hast. Und sie habt Ümslech und Massagen mit Wein mogt. Also, dafür wären die Düsseldorfen hier zu schot. Und in Deutschland, du hättest sogar Bett in Jahr 1892 Wien gegen verschiedene Krankheiten verschrieben. Zum Beispiel, wenn er hat Kreislauf hat. Sozusagen, Suppen auf Rezept. Bei Frunzmenschen nach der Menopause kann es passieren, dass der Östrogenspiegel bannig sieht ist. Das folgt dem Foken dort, dass auch die Knopens nicht mehr so kräftig sind, als sie das mal wären. Tja. Und was habt denn? Richtig, ein Glas Wein an Tag, das bringt den Östrogenspiegel wieder in Schwung. Oder, als Martin Luther also, Bier ist Menschenwerk, Wein ist von Gott.